Darf ich deine Namen? Ja, bitte. Haben Sie Ihren Vater denn überhaupt nicht geliebt? Doch. Ganz los. Wer trägt eigentlich die Schuld, an dem das geschah? Mein Vater? Oder meine Mutter? Es sollte meine eigene Schuld sein? Ich habe nichts Eigenes. Ich habe keinen Gedanken, den ich nicht vor meinem Vater, keine Passion, die ich nicht vor meiner Mutter hätte. Und vor meinem Verlobten habe ich dieses Märchen von der Gleichheit aller Menschen. So ein Arschloch. Und die Schuld auf Jesus abwälzen. Tut mir leid, dazu bin ich zu stolz. Oder meine Mutter? Nein. Nein. Deine Älter.